Boah, ich habe so viel Geld, ey. Jetzt Same kaufe again. ich. Dass man schaust, gell? Ja. Ja, ich kann nicht smoken, ich bin weit hinten. Bis ich smoke, ist das schon lang vorbei. Ich probiere mal. Nein, das ist zu weit, ja. Nice. Oh, fuck. Ist noch einer, oder was? Nein, ist gut. Ich habe beide geheadshottet, Mann. Ohne Scheiß. Ah, es sind nur noch zwei. Ja. Aber einer kommt über Double. City ist er. Ah, shit, das war ein Kollege gewesen. Also, habe ich dich angehittet mit der Granate? Ja, nein. Wow. Ich bin schon also in der Luft gewesen, wo die Granate explodiert ist. Ja, aber es hat alles bei mir angehittet. Ah, schon? Ja. Ja, dann vielleicht wenig. Same again. No, Nein, no, gehen no, rush B, rush B. Ja. Eben. Ich bin wie ein Ninja von oben runter. Lauf fit! Ich kann nicht Sorry, mehr. ich kann Messer schießen. Ja. Ich schaue Oh Window. nein! Ah, shit. Sorry, man. Plant, Vega. Ah, ja. My bad. Kata. Ja, einer geht durch. Stay safe, please. Stay safe. Kata one. Shit. Window, Double window. door and window. On spot. Er hat keine Chance. It's okay, it's okay. When you don't stay safe on A spot. Das stimmt. Easy. Passt. Ja, das passt. Hä? Wir sind nur noch vier Leute? Ja, ist einer raus. Ah nein, es spinnt. Nein, ist I go A long. Ah ja, tatsächlich. Ich go B. Just camp them. Ah, der Bot kommt bei uns, ja. I watch short. Der Bot geht mit, ich kann nicht. Short, short, short. Sicher. On spot, all. Jetzt ist keine Short gegangen. Alle sind da. Ja, shit. Was, ich lebe noch? Fuck. Nein, ich habe sicher 98. Nein. Sorry, man. Are you fucking kidding me? Fuck idiots. Chill the fuck out. Da kann ich voll Headshot drücken. Scheiße. Safe again. One should go short. Are you fuck kidding me? Chill, man. Jetzt habe ich gerade Lust, ihm noch eine reinzudrücken. Ja, ich habe den Bot. Ja, okay. Ja, ich habe den Bot bei mir. Easy. Dann kommen wir zu dir. Ja, easy. Der Bot geht gratis schauen. Ich gehe Window. Ah, du kommst. Kata Bomb. Tunnel slow. Sie kommen wegen. Ich komme über mit. Bei dir auch. Bleib noch kurz dort. Ja, okay. Ja, beide noch Kata. Tunnels, two hands. Wo? Tunnel. Bomb Drop Tunnel. Ich bleibe. Nope. Nein, Jetzt kommt er Richtung B mit Bomber. Über Kante? Ja. Ja, shit. Jawohl! The fuck? Hättest dich nur ein bisschen besser positionieren. Ja, das. Ja. Hey, der hat Uhren gesprayt, hey, krass. Ja, P90 gehabt. Ja. Nein, AK, der andere. Das Häuser. Ja, ich kann nicht kaufen. Ich kann SMG kaufen da. Ah, ja, voll. Was ist der andere? Ja, was tut der Dings, der Bot anweisen vielleicht? Ah, ja, stimmt. Könnte sogar funktionieren so. B, B, B. Alle. Ja, es sind viel. I don't know how many, I don't know how many. Wo? Lower Kata. Bist du mit am Schauen? Oh, Kata Bomb. Nice. Ist nur noch einer. Er ist bei dir. B. Ist der letzte. Ja. Nimm schon K. Hast nachher auch bessere Waffe. So, jetzt ist gegangen, hey. Fuck. Ja, Garry's Mod, ich hab Q gedrückt. Aha. Er hat Wo ist er? gekillt. Mitte. Ja, von dort kommt er. A-Spot. Gang, gang, gang. Ah, He's going A-Spot. Vega. Rush. Wo? A-Spot, er planted. Vielleicht über Short. PQ Maiden. Hinter dir schauen. Okay, ist gut. Nein! Oh, please. Nein! 9-9. Team. Payback. Ja, Team. Ja, so. Ich sag nichts. Ich kaufe wieder alle easy, ich kaufe mir auch. Ja, nehmen wir fast. Wenn wir es so aufrecht behalten. Ah, wie ich jedes Mal an lang gehe, ich habe mich so sehr daran gewöhnt. Hey. Macht der? Scheiße, was soll das? Der macht er halt. Einer geht Katas, bei uns geht Katas reinschauen. Schau mal mit. Bombe, A lang. Bombe E lang. Ja. Ah, was mache ich? Ah, es sind nur noch zwei. Die sind nur noch zwei, what the fuck? Über lang. Short. Ist short? Nein. Ja. The fuck. Oh. Two men kill five men. Easy. Aber er hat schon ein bisschen hoch im Grimm, nicht? Ja. Again, same. Jetzt. Ja, das ist gut. Nice. Oh. Sorry, sorry. Ist das Smoke aus den Fingern gerutscht. Short. Scheissdreck. Mit. Ist einer durch? Nein. Ah, es sind wieder nur zwei. Mid one, long one. Last one mid. Ich hätte auch wieder mal einen gesehen. Ja, echt. Ist über die T-Spawn. Kommt schon noch der Zeitpunkt ein ist. Ja. Rocker, will you have the auto snipe? Rocker, will you have the auto snipe? No thanks, no thanks. Hat er viel Geld, sagt er. Ja, 9700, ey. Ja, ist viel zu weit gewesen. Schlecht, ich mag. Er macht auch den Sniper über mit. Easy. Okay. One tunnel. Ja, Mitte, ja. Two tunnel. Kill him, please. Nein. B-spot. B-Spot. All B-spot now. Go push. Rocker, push. One Für was pushen, der Idiot? Nice, defuse. Ist das deine Waffe? Ja, ich glaube. Nee, kann sein. Weiss wo ich Ja, genau. es ist deine. Weiss nicht, wo ich gestorben bin. Ja, erst jetzt oder Defuse. Einfach Headshot, look. Einfach beide jetzt. Easy peasy. Brauchst du sie? Nein. Okay. Nice guys, same again. Nein, wirklich. Ja, das ist jetzt seine Smoke besser, ey. Ja, schon gut. Gibt's wieder eine gute Aufnahme. Einigermaßen. Ich hoff's. Ich habe jetzt Teil 5 mehr sind zwei Teile, habe ich dir gesagt. Ah nein, du hast es gesagt. Ich habe es jetzt mal so gemacht und ich bin tot. Two lower Kata. Orange ist dort. Ich schaue nicht. Was macht der Ads bei uns im Spawn? One man cutters. Two men, sorry. Sie kommen, gell? Pass auf, Ja. sie sind Bomben. Stay on B, stay on B. Ja. Mach ich schon. Was macht der andere? Help on B, maybe? Stay there. Ja, aber ja, okay, Es ja, kann vielleicht schon sein. diese. Nein, es sind nur ihr zwei. Es kann sein, dass sie wechseln. Vier, fuck. Nice. Es sind nur drei. Come to A. Ja, Oh. kannst du so ankommen. Über Fuck. Short. Was machst du? Ist Tunnel. Gut. One left. Ah, sie haben sich aufgeteilt. Also es kann sein, dass nur einer bei dir ist. Ich weiß aber nicht, wo. Wo steht er? Er ist A. Komplett weg. Gang lieber nach rechts rauf. Ist ja, siehst schneller in den Tunnel rein. Also Rechts? weiter. Ja, dort hinten in die Ecke gehen. Weißt du, ja. Weiss. Okay, ja, aber gut, Sorry. ja. Easy. Easy. Dass du, weißt, längere Tunnel rein siehst, anstatt nur so kurz, weißt du. Bravo. Ah, der AD7 ist wieder da. Gar nicht gecheckt. Ah, voll. Oh, one B. One B. 4B, 4B. Komm. Bumpy. Lebst du noch? Nein. Ja, sind vier da. Gerade einen hinter, hast du gesehen? Ja. Was? Ah, und einen näher. Ja, sind die zweiten. Please, I cannot I can. Ich weiß nicht, was er will sagen. Ja. Ich kann nicht alles allein machen, hätte er wollen sagen. Nein, nicht sprayen. Ja. Nein, der macht er nicht mehr. Just save, save. Or die. Ja. Easy. Wir brauchen nur noch drei Matches, ey. Please, more must on B. Two on B, I think. Oh. 2B, 2A, 1 mid. 2B, 2A, 1 mid. I go mid. Und jetzt etwas anderes Green gesagt. and blue, go please, A, B. Go. Tschö. Please, one more, one. Ja. Oh, fuck you! It don't cut. Ich komme zu dir rüber. Ja, ist besser. Jetzt Ah, geht's. ich muss jetzt über die Mitte. Mid ist eben niemand. Ich bin allein. Ah, Lower Kata. all B. Or two. Two. Bomb is B, bomb is B. On spot. Spawn. Spawn ist noch. Fick die Welt. Ja, das ist allein. Ja, super. Ey, das müssen wir machen. Was? Ja, sick. Sag nicht, Mann. Kannst du droppen? Nein, ich kann nicht einmal Kuribo, richtig can you kaufen. drop? Kuribo. Ich kaufe trotzdem, scheißegal. Yes. No? Thanks. Was ist das? Ah, es ist noch einer. Kommt noch. Ah, okay, kommt noch einer. Na, scheiß Smoke. One A long. Two A long. Sie kommen nicht auf B jetzt. Just stay there, Kuribo. Don't peek. Please come along. Long. Ah, ist der andere. Ich hab ihm doch gesagt, oh, kannst lang gehen, ja. Was? Soll ich gehen? Es sieht danach aus, ich habe die Bombe aber noch nicht gesehen, darum. Ist ein bisschen schwierig jetzt. Nein, ich bleibe noch. Sonst gehst du hinten durch über Kata. Vega A. Okay. Ah. Short, gang short. Oh, idiot. Nein! Was ist jetzt? Was ist nun? Ah! Ja, sag ich doch etwas. Was? Die anderen. Ich, nur wir zwei gesehen. Ja, Aha. super. Safe. Ah, shit. Safe, safe. Zu spät. Haben sie uns doch aufgeholt, hey. Was? Au. Ja, kittet der Wichser. Ach, schon wieder, Mann. Ich darf mich nicht zu früh bewegen. Ah, ich glaube, über Window, Mann. Mitte ist high. Sind's? One ist noch lang. Bomb A. Nein, B, nein, B, B. shit. Connection problem. Ah, okay. Uff. Hörst du mich noch? Ja. Okay. Ich hab gerade einen Lag gehabt. Log B, Kata. Ja. Want someone AWP? Ich habe eine. Ich behalte jetzt mal eine, scheißegal. Ja, ich behalte es jetzt auch. Schieß mir so die wegrühren. Ja, der weiss ja wo hin. Nein, jetzt muss ich nicht. Don't look mid. Was macht der? Purple, please go mid on B. A, B. Alter, ich kann nicht mehr reden. Nein. Wo? Hm. Ab in Tunnel. Hinten. Ju, ich hab auch noch grad. Ah. Noch eine. Matchpoint. Ja. Come on, guys, let's do this shit. Ist Dings da gedroppt? Ja, ich mach nicht A, scheißegal. Only one was on B. Ich komme jetzt mit dir B. Warte, du bekommst. Ja, komm, er geht immer über mit. I go B. Ich schau Window. Ah, shit. Hi. Kommen. Noch nicht. Ich schau Window. Ich höre nicht. Auch nicht. Lower Tunnel Bomb. Oh, der ist er weg. Sniper. Jetzt kommt er raus. Ja. Nice. Tunnel floor, I think. Lower Tunnel. Nein, Mitte ist Bombe. Kannst du zu der Bombe gehen? Und T-Spawn ist. Nein, jetzt ist nur noch einer. So. Yes. Nice job. GG. GG. Ja. Gut gerettet. Ja, Davi. Yeah, Huntsman. Scheissdreck. Ja. Ja, Hey, in dem das ist okay Fall. gewesen. Ein schöner Hey, ja. Miteinander. Ein schöner.